Hallo, herzlich willkommen zum zweiten Part von Mario Kart Worlds. Wir starten gerade rein mit Pauline. Hat die Pauline geheißen? I don't know. Ja, ich weiß gerade gar nicht, wer das Kart und so. Handling. Handling ist mir auf jeden Fall wichtig. Das Ding da, das ist ja grottenhaft gewesen letztes Mal. Können wir kurz schauen, wie hätten das. Ne, eigentlich ist es gut gewesen. Eigentlich ist es gar nicht mehr so schlecht gewesen. Ja, da bin ich einfach nur bad gewesen, ich weiß auch nicht. Jedenfalls, wir nehmen sie und ich gehe mal ein bisschen auf Nummer sicher mit Beschleunigung. Die geben 24 Spieler, wenn du die ganze Zeit gebumst wirst. Beschleunigung ist sehr wichtig. Ja. Machen wir weiter mit dem Blumencup. Dort haben wir die glühheiße Wüste, der Shy Guy Bazaar, Varios Arena und die fliegende Festung. Fliegende Festung. Freue ich mich sehr drauf. Das ist definitiv einer von meiner Favoriten aus dem DS gesehen. Also Mario Kart DS. Let's get in there. Yeah. Sehr geil. Okay. Sind wir mal gespannt. Ich hoffe, die Aufnahmequalität wird sich ein bisschen besser tun. Ich habe eigentlich die ordentlich aufgeschraubt. Das wird wahrscheinlich mit einer Festplatte nicht gut tun, aber alles zum Wohl des Gameplays und ich habe vergessen nachzuschauen, ja, ob ich mit Y noch beschleunigen kann. Ja gut, müssen wir halt mit A weiter beschleunigen. Ich bin es mal wirklich gewöhnt, dass ich aus Mario Kart 8 noch mit Y beschleunigt habe. Ich habe das einfach viel angenehmer gefunden, weil der B-Button zum Bremsen unten dran halt gerade gesehen ist. Viel angenehmer als jetzt. Generell ist der Daumen so hure angequetscht da. Und ja, ich spiele noch mit den Joy-Cons. Ich habe zwar den Pro-Controller von der Switch 1 noch, aber ich habe gedacht, für den Anfang gebe ich mir noch die Experience mit den Joy-Cons. Ja. Apropos Joy-Cons. Ich habe jetzt auch in den letzten Tagen ein paar Aufnahmen wieder gesehen von angeblichem Joy-Con Drift. Ich spüre bis jetzt gar nichts, zum Glück. Ich hoffe auch, dass das nicht der Fall ist, weil das ist so ein riesen Problem gewesen an der Switch 1, wenn die das jetzt wirklich nicht behoben haben. Ey, dann müssen die verklagt werden für das. Ich liebe Nintendo, aber wenn ein Problem konstant da war, du machst eine neue Konsole, dann schaust du doch drauf, dass das irgendwie jetzt komplett weg ist. Digga. Und Drifter geht übrigens um einiges besser gerade mit dem Teil da, als mit dem Kart. Stimmt, soweit ich weiss. Regen. Jetzt ändert sich ja ein bisschen die Map und auch das Fahrverhalten. Mario Kart World hat ja, stimmt, das habe ich ganz vergessen, glaube ich, ist es so, dass auf gewissen Maps du einen Vorteil hast, wenn du mit Kart fährst und auf gewissen, wenn du mit Bike fährst. Oh mein Gott, ich Vollidiot. Ey, ich muss mich daran gewöhnen, dass das Item hinter meinem Arsch klebt. Oh Gott. Ich vergesse das immer wieder. Okay, warte, jetzt könnte ich es noch schaffen. Oh, gib mir den Mario Kart Move! Oh, du. Bro, ich habe wieder die erste Runde verloren. Was kann das? Was ist mit mir los? Oder das macht keinen Bock mehr. Schon jetzt, ich habe keinen Bock mehr auf das Spiel. Ich habe noch nicht mal den Online-Modus angefangen. Und der ist eigentlich der Grund, um das Spiel dann wieder auf die Seite zu legen. Schrecklich. Es läuft gar nicht gut. Ich gehe Crash-Out an, wirklich. Okay, zweites Rennen. Ich habe gesehen, die Qualität gesehen. Bis jetzt ist sie geblieben. Da bin ich froh. Ah, scheiße, stimmt, das Booster. Ah! Das ist für mich echt ungewöhnlich. Gönn, gönn, gönn. Ja. Mal. Ah. Ah ja, jetzt ist aber das Driften wieder anders. Jetzt ist das Driften wieder scheiße. Mann! Vorher hast du das so geil gesehen, jetzt ist es wieder komisch. Ist das ein Mii-Charakter? Ah ne, das ist Luigi. Mini. Kann man da links durch? Nein, kann man nicht. Ah. Aber die Maps sind schon krass detailliert worden. Oh, ich habe den Mega-Pilz. Jetzt kracht's, aber ich tue den noch nicht jetzt einsetzen. Sondern erst dann, wenn es richtig mühsam wird. Das Gleiten ist eigentlich ein Movement. Es fühlt sich so richtig an, als hättest du wirklich Wind. Jetzt! Jetzt wären alle genommen. Und der hat gar nicht einmal so lange hin. Boah, lass mich da durch. Hopp. Ja! Geil, das kann man wirklich als Rampe benutzen. Sehr nice. Wow. Okay, interessant. Das finde ich lustig. Oh, jetzt bumsen sich wirklich alle. Oh, nein, auch nicht. Bitte, ich treffe noch einen. Digga, mir ist sogar der. Ah, mir ist sogar der Green Shell noch genommen worden. Aus mich. Okay, da nicht. Okay. Hammer. Ist jetzt, glaube ich, aber nicht so geil. Ah, lol, stimmt, das ist ja Shy Guys Bazaar. Oh nein, die Aufnahme laggt wieder. Warum laggt die wieder? Nein, wieso laggst du auf einmal? Du Hund, warum? Ja, es liegt an Windows. Ach Gott, es liegt an meinem PC. Also nicht. Weil da aus irgendeinem Grund Hitze hinten generiert und dann werden die Ports einfach kaputt gemacht. Das ist so dumm, ey, wirklich. Scheiße, ja. Aber irgendwie, wenn ich jetzt Pause drücke, ich verstehe nicht, ich check Technik nicht, das wirklich aufnehmen. Ich glaube, ich muss OBS irgendwie verladen, Digga. Irgendwie das macht mir nur Probleme. Scheiße, ich bin zweit geworden. Okay. Wieder mal Fuß vergessen, ich lieb's. Okay. Ich muss irgendwie pausieren, wenn ich jetzt das Spiel anfange zu verlegen. Also nicht das Spiel, sondern die Aufnahme. Ich weiss nicht, was dort los ist. Uiui. Digga, das ist eine ganz lange Strecke hier, ne? Was gibt es denn? Das ist, by the way, eigentlich auch so heftig. Du fährst schon jetzt eben ja zu den nächsten Strecken hin. Und ich muss sagen, das ist gar nicht mal so schlecht. Also ich finde die gar nicht langweilig, wenn es so geradeaus geht. Fühlst dich jetzt gut, du Pisser! Alter, ey, ich dachte, ja, ich geh jetzt richtig schön auf die Eier jetzt vorne. Kommst du einfach dreimal in den Arsch, Digga. Zweimal. Er hat aber das letzte Mal noch Welle. Digga, jetzt sind 4, 5 Red Shells vor, Digga, was willst du? Okay. Oh, scheiße, das haben wir nicht gebraucht. Beste, Daisy. Okay. Nice. Nice. Sehr nice, sehr nice. Okay. Jetzt sind wir an der Map angekommen. Fuck, das ist krass. Ah ja, spannend, stimmt, das ist ja Varius in die Dings. Eigentlich ist crazy, wie groß die Map rechts eigentlich ist, aber sie trotzdem nicht auffällt. Gut, das ist ja richtig und wichtig. Nein! Nein! Jetzt aber. Nein! Der verarscht mich. Ich bombe uns beide weg. Ich bringe mich um. Ich habe irgendwie auch konstant die ganze Tour, wenn ich Münzen. Stimmt, die Bombe ist ja sowieso egal. Die macht aus irgendeinem Grund ja mir kein Damage mehr. Also wenn ich jetzt einfach einen Red Shell damit abkommen, muss ich das Teil nicht mehr hinterrühren. Aber ich mach's trotzdem, Digga, weil die gehen mir auf die Nerven finden. Warte mal. Habe ich nicht getroffen? Aber warum klebt Daisy? Ah nein, doch, ich habe getroffen. So. Jesus Gott im Himmel, ey. Schlimm. Schlimm, schlimm, schlimm. Holy. Das mal wenigstens die Aufnahme nicht geruckelt, warum auch immer die anfängt zu ruckeln. Braucht jetzt definitiv mehr Skill, würde ich sagen, als die letzten Mario Karts, weil ohne Scheiße musst du das Fahren klarkommen. Ah, geil, du kannst die Kamera ein bisschen drehen. Kannst du das auch während dem? Lol, du kannst während dem Rennen die Kamera bewegen. Geil. Es laggt wieder. Aber schau, sobald ich Pause mache, es macht keinen Sinn. Ich weiß nicht, was. Ich glaube, eine OBS-Einstellung ist einfach am Arsch. Und die Bitrate höher einstellen. Weißt du was, kurz Break. Ich muss kurz schauen, was das ist. Das geht mir ja mies auf den Nerv. Ja, wieso ist das bei 11.000 nur gewesen? Ich hoffe mal, es sieht jetzt besser aus. Ich glaub's. Der ist geisteskrank. 11.000, er sagt, 40 bis 60.000 wäre optimal. Hoppala. So. Problem behoben. Jetzt kann ich endlich Quality da liefern. Es tut mir so leid, dass das jetzt eineinhalb Parts lang beschissen war. Alter, ey, aber ich weiß nicht, warum ist denn das so niedrig eingestellt bei OBS? Ich weiß nicht, also ich kann mich nicht erinnern, dass ich das jemals abgestellt habe. Ja, okay, ausser ich bin gespannt, wie schwer denn die Aufnahme dort das wird. Vor allem, weil ich jetzt mitten in der Aufnahme drin eigentlich das geändert habe. Ich sollte nicht irgendwie voll crashen als das Programm dann. Nein, I don't know. Nice Hit. Ey, ich liebe das Geräusch, wenn du hittest mit dem Ding. Weil vorher hat es so ein. Okay, nee, es ruckelt wieder. Pause. Ja, solange nur ich das versuche, so zu besänftigen. Ruckelt wieder. Das ist so scheiße, Alter, what the fuck. Jetzt geht's. Hä, man kann in der Luft auch noch mal. Oh! Ey! Und wieder pausieren und wieder weiter. Oh mein Gott, ist das ein Stress. Es gibt mir so Flashbacks, ey. Ich liebe die Map. Aber die ist irgendwie kleiner, habe ich das Gefühl. Oh. Komm doch links! Ich muss kurz die Aufnahme beenden. Okay, gut, da sind wir wieder. Ich habe jetzt noch mal ein paar Einstellungen vorgenommen und gerade gemerkt, dass all die Optimierungen nur für Streamen gelten haben. Hoppala. Ja. Test. Ich habe das Gefühl, irgendwie laggt. Oh ja, das laggt irgendwie jetzt seit Anfang an. Ich glaube, das ist nicht optimiert. Aber die Qualität. Nein, ich bin zweit. Ja, es laggt ja immer noch.